Als ich das erste Mal reingekommen bin in den Timon Pabs Kosmos, ja, eben, es ist wirklich so, ich bin so ein bisschen gelandet in einem Kosmos, ich habe das schon gekannt und ja, es war auch aufregend gewesen, wo finde ich jetzt mein Plätzchen, wie gliedere ich mich ein in das Duo von dem Papi und dem Sohn, wo so eingespielt sind. Also so auf zwei Ebenen spannend, also als Schauspielerin, ich komme dort rein und die haben sich so schon so eingegroovt, aber auch als Rolle, wer ist das? Ich glaube, das haben alle so ein bisschen entdeckt, oder wir Schauspieler, Schauspielerinnen, die Regie und sicher auch die Autorinnen und Autoren, oder, die plötzlich angefangen haben, ah, noch das Mami reinzuschreiben. Die Mama ist für mich ja, eine taffe Frau, eine Frau, die mit beiden Beinen auf dem Boden steht, macht Karriere im Beruf, hat Glück in der Liebe oder ein gutes Händchen, hat immerhin einen tollen Mann, den Klaus, gefunden, der bereit ist, daheim zu bleiben. Das ist sicher sehr cool, auch heute noch für einen Mann. Hat einen tollen Sohn, also hat vieles richtig gemacht im Leben. Der Timo, das ist jetzt nicht ganz einfach für mich zu beantworten, weil ich ja nicht so viele Szenen habe mit ihm. Aber ich finde, also wirklich eine grosse Stärke vom Timo ist einfach seine Fantasie und sein Machen und seine Neugier, die er auf die Welt hat und auf den Blick, den neugierigen Blick, den er auf die Welt hat.